Du hast das Sternenlicht gestohlen, ihr Leuchtenden. Deine Augen befohlen wie ein Ozean, das sich in Tränen widerspiegelt oder Tränen, die von einem Ozean versiegelt, verhält sich deine Welt zu meiner. Salz und Blut halten uns zusammen zwischen ein Hologramm, ein hohler Fantasien, stolperst du durch Kolonien steinerner Gehirnzellen, den Manien deiner Gedankenwellen und nur du selbst sagst, dass alle gegen dich sind. Du bist Mutter für Alkoholiker, Geflüchtete, Bettler auf den Straßen. Doch du vergisst, dass deine Kinder schon seit Tagen nichts mehr richtig aßen. Du gehst stundenlang das Nachtspazieren, während wir uns in Angst und Sorgen verlieren. Notfallspläne für deine Nichtrückkehr schmieden. Doch da draußen betest du mit Fremden für Weltfrieden. Nur im Augenschein merke ich die Lügen, die Wahrheit in Gesichtszügen, am Boden zwischen Bruchstücken des Mosaiks deines, du Lücken verpixelt dein Ich, gar und gar ähnlich einem Gemälde Picassos. Argumente bleiben stets leer und rinnen durch die Regenröhren deiner Sinne, Gottes Worte, ich hole in deinen Stimmen zerbrechen an den Wänden deines limbischen Systems, deines von der Psyche des selbst aufgekrönten Diadems. Dein Augenlicht erlischt. Die Sterne darin sterben, während du panisch versuchst, ihre Asche aufzuglauben. Doch dein Ich schillert tot in deiner Iris, deine Taten dir selbst gar ein Geheimnis, in deinem Kopf ein schwarzes Loch, durch das niemand reisen kann. So bleibst du ein Gast zu Hause. Du brauchst eine Pause vom Leben, sagst du. Kind, sei mir kein Verräter, sei im Gegenteil mein Täter, bring mich jetzt um oder später, aber schenke mir doch endlich Ruhe von dieser Hölle hier. Während die Stimmen in dir zu einem Orchester anschwollen, die Sternenlichter deiner Augen im Wahn erklommen, blieb das Universum dahinter verschwommen. So hast du uns mit destruktiver Liebe festgebunden, so effektiv und fest, dass fast unsichtbar die Wunden dort aufglühen, wo wir frieren. Als ich strebte zu florieren, hast du mich abgeschnitten, den Saft gepresst, getrunken, Glücks und Gram versunken haben, deine Hände selten geschmeichelt, deine Worte gestreichelt, mit Blut gegeißelt, in Wut gemeißelt, schrien sie, ihr seid mein eigener. Kindheit, nichts anderes als Betrug. Doch hatten wir derer niemals genug und selbst niemals war dir nie genug. Also muss deine Welt standhalten, darf ich in dir kein Land spalten, bis vielleicht, vermutlich nicht, aber vielleicht du meine Hände nicht mehr als deine Füße brauchst, du des Nachts weinen vor meiner Tür auftauchst und ich warte auf dieses kleine, mikroskopisch zu kleine, vielleicht, dass dein Leben nicht nur verstreicht. Die Sterne in deiner Augenferne verdunkeln sich, wenn du mich aus unmittelbarer Nähe anschaust und funkeln stets, wenn du wieder einmal abhaust in die Welt hinter deinem Augensternezelt und du funkelst dann immer so hell, so wunderschön, blindblendend hell wie einer dieser Sterne aus der Ferne in die Ferne. Man könnte fast meinen, es sei Magie, gemischt mit ein bisschen Schizophrenie.